Im Buchstabenwald Ein Wald voller Buchstaben, ich sammel sie ein Ich klaub's in ein Kerberl und dann sind sie mei Ich bastel mir draus ein nettes Gedicht Einen lustigen Reim, eine gräbige Geschichte Das Buchstabenklauben, das macht mir viel Freude Da schwebe ich im Himmel, da vergiss ich die Zeit